Servus, grüezi und hallo. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Mario Kart 8 mit dem lieben Mando. 200 cc, irgendwas furios, hau yeah. Deluxe. Grüß dich. Oder so. Hallo. Oh Mann, ey. Was fahren wir denn? Oh Mann, ey. Ich will die Röhrenraserei. Alek. Weil in den Röhren wirst du schwören. Keine Ahnung. Dass der Varios Pizza is. Kennst du Varios Pizza? Varios Pizza. Baby Mario, Lemminge, Igli Mario, Rosalina, Tanuki Mario. Großes Pizza, klasse. Mando, Lakitu klatscht für mich. Lakitu klatscht für mich. Du bist also ein kleiner Lucky. Oh ja, Schreiben vergessen. Okay, vielleicht Lakitu fährt für mich. Oh Gott. Und? Ja. Was haben sie da gemacht? Ja, das macht nix. Schau, du kannst die Kurven nicht kriegen. Du kannst es nicht kriegen. Du kriegst eh nicht jede Kurven bei 200. Das ist gewollt. Ja, voll gut. Nein, das gehört so. Ja, schau. Du bist aber die Kurven nicht. Tschüss. Ja, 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 ist klar, ist klar, ist klar, ist klar. Moin, moin, Leute der guten Unterhaltung. So, beruhigt habe ich mich jetzt nicht. Nicht? Au! Oh nein! Bin gegen dich geflogen. Ja. Aua! Ja. Alter, die Streck is ein reines Chaos. Was hast denn du ausgesucht? Much. Mei, Alter, das is nicht dein Ernst! Jo! Ich flipp jetzt dann aus. Warum denn? Der wirft a Gräne hinter sich, hat's mich schon. Ja, mein Gott, passiert. Ich krieg keine Items nicht. Let's go. Aua, schon wieder hängen geblieben. Aua, schon wieder Rodi angekriegt. Zackati, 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 zackati. Hui. Na. Hui. Oh, Scheiße! Du musst ja so. Ich hab kein Item aufs Letzt gekriegt und wir Zweiter. Passt. Na du? Siebter ist so toll. Ich spiel das Spiel nicht mehr. Wenn wir mit der Aufnahme fertig sind, werf ich das aus dem Fenster. Könnte gefährlich sein. Rasende Röhren. Warum nimmst du das jetzt da? So, dass deins dran kommt, weil bei Benzin kriegst du. Ja, aber Zufall und so. Ja, war ja Zufall. Ja. Der Mario ist Firster geworden. Ja, Mario mit seinem Superflitzer. Superflitzer. Ja, der Lakitu kann nicht Erster werden. Der Lakitu klatscht erst ab dem Vierten. So. Jetzt, so du sagst. Ja. Nein, mein Gott. Gott. Hui. Hüpft's mir umeinander. Was ist das? Zwiefin? Ich mag Zwiefin. Hüpft's mir umeinander. Hallo Manuel. Hallo. Ich hab drei Grüne um mich um. Und mich trifft trotzdem eine Banane. Willkommen in meiner Welt. Zufall? Ich denke nicht. Oh Gott. Wer ist denn Erster? Ich nicht. Gut. Warum ist die von Herzen gekommen? Hä? Warum kamen die von Herzen? Hoi, da, da. Gott. Ist ja ganz klar. Ich fahr in der Scheiße. Ganz ehrlich, ich fahr in der Scheiße. Ja gut, du hast wieder zwo Rennen Rückstand auf mich. Und du hast es verkehrt gelernt mit deinen Fahrhilfen. Wow! Da kann man net. Da kann man durch. So bleed, ich bin vorbei, bumsken vor mir. Das hört mir auf. Nein, net auf! Oh Gott, ich drift verkehrt. Ich hab en Driftfehler drin gehabt. Okay. Wie is der noch der Vierter gekommen? Bist du ein Vierter, mein du? Ich war Dritter gewesen, aber irgendwie is da Baby Mario von hinten rausgekommen und hat. Ja, brrr. Ja, einfach vorbei. Ja, so ungefähr kannst du dir das vorstellen. Ach so, ah, okay. Na, der Baby Mario. Is ja nur ein Kurflied. Baby Park. Oh. Ja, aber das haben wir ja schon gehabt von dir. Was denn? Die Vulkanknochen-Drüste drüben. Wirklich? Ja, jetzt wird's auf Zeit, dass wir Feierabend machen. Ich kann nimmer reden. Ja, Drüste, Manuel, ja, ja. Knochentrockene Brüste, was? Brüste, Brüste, ja, ja. Was für Brüste? Na, die haben wir noch nicht gehabt. Was für Brüste? Ja, weiß ich nicht, deine. So. Hui! Hallo? Hallo? Nein! Wie hab mir denn die jetzt erwischt? Aua! Da is eine Hausmauer. Das macht nix. Aua! Ich bin Treibsand gelandet. Lauter schnell, schnell. Jetzt bin ich Sechster. Fünfter. Vierter. Aua! Aua! Die hängen geblieben. Ja, ja. Und das macht alles nix. Den ersten bumst's grad. Und mich auch dazu. Ja, das mag ich. Fünfter. Hallo, geh um Kurvnummer. Hallo, Toads, Toads, Toads. Dann krieg ich en Boost, dann krieg ich en Boost von Manuel, was passiert mir? Ich fahr ins andere. Ja, is ja gut. Wow! Wo is denn der Boost hergekommen? Hui! Ich komm nicht mehr Kurven um. Jetzt bin ich Achter. Die Achter is auch toll. Na, Mann. Alter! So darfst das können. Und der blaue? Oh, der Knochentrocken. Aua! Nein, mein du! Lassen Sie mich nicht. Dritter! Ja, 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 ja. Oh, du bist der Fünfter. Oh Gott. Mein du, ist alles gut? Alles bestens, danke der Nachfrage. Okay, okay, okay. Danke, danke. Danke, Anke. Danke. Oh, da ist sogar der Tanuki Mario dabei. Wir haben drei Mario dabei. Das ist toll. Da freue ich mich jetzt wirklich. Gibt zwei. Danke, Manuel. Gibt's ja acht Runden. Sogar e Grüne gelegt gehabt. Na? Achso, dann war's doch nicht gut. Jetzt schnell einglenkt und in e Banane eingefahren und ich bin Sechster, Siebter, Achter. Geil! Geil, ja, hab ich jetzt richtig Bock zu. Neunter, geil, Achter, geil. Das schmeckt. Los, Rakete, los! Hol mir meine verlorenen Plätze zurück. Okay. Hauptsach ich krieg noch e Rodeo. Jetzt bin ich Zwoater worre, der scheiß Baby Mario, der bleede. Ich bin Dritter. Ha, hat trotzdem gewunne. Hey, ich steh im Gesamtranking auf dem Treppchen, das ist ein Fortschritt. Ja, du wirst. Beim nächsten Mal kannst du dann schon gegen mich fahren. Das sehen wir dann in der nächsten Folge von Mario Kart 8. Was? 8, oder? Ja, 8. 8. Bis dahin. Wünsche euch eine schöne Zeit. Arrivederci und ciao. Tschüssikowski.